Hallo, hier kannst du feststellen, ob deine Waschmaschine einen defekten Stoßdämpfer hat. Das ist eher explizit auf Miele anzuwenden, aber andere Maschinen waschen auch nur mit Wasser, kann euch im Grunde auch weiterhelfen. Hier sieht man doch deutlich, dass der Stoßdämpfer defekt ist. Es gibt aber auch eine Möglichkeit, das anders rauszufinden. Dazu öffnet ihr einfach mal die Waschmaschinentür und wackelt etwas an der Trommel, vorwärts, rückwärts. Dann sollte man ein deutliches Klappern hören. Meine Maschine hat keine Probleme, deswegen klappert es hier nicht wirklich. Das ist bloß ein bisschen die Aufhängung, die ein bisschen Geräusche macht. Ansonsten ist alles hier vollkommen okay. Wenn jemand Interesse hat an einem Video, ich habe da ein paar Videoschnipsel rumliegen, dann bastel ich euch da was zusammen, was dir eventuell beim Stoßdämpferwechsel hilft. Lasst ruhig einen Daumen da und... Das kann ja so Beat werden.